Nee, gelb, gelb! Gelb! Warum schießen wir denn auf gelb? Nee, weil weiter hinter ist rot. Hab einen! Meine 3 Granaten. Vor, Jungs! Sorry! Hab ihn! Oh, ich bin leer. Hit! 3, 2, 1. Hau richtig rein, das Ding. Wenn die Granate ist, stürmen wir. Wir stürmen! Hit! Oh, leck mir auch noch. Jetman! Also ich spiele bis 20 Uhr, wenn möglich. Aha, mal die hatten hier Sichtkanten. Gelb. Emily! Hi! Komm rein! Feindkontakt! Feindkontakt! Von euch aus rechts im Wald! Zwei down! Sniper! Sniper! Sorry, Jungs! Hit! Ah, Deadman! Hier, guck mal raus, wo du hinschießt! Hallo. Wir öffnen nur durchpasst, da kannst du durchschießen. Aber nehme ich an, alles gut. Ja gut, ich kenne es anders, deswegen. Dann geh schnell raus, ich will gerade Sperrfeuer machen. Ja, das sind aber auch eure. Unbekannt. Alles gut. Und das ist eben dafür gedacht, wenn wir irgendwo wie den Zäune hin. Ah, nee. Sorry. Schau noch einer raus. Gelb! Oh, sorry, sorry. Hit!